Die Summe von 5 aufeinander folgenden natürlichen Zahlen ist stets durch 5 teilbar. Ich formuliere die Behauptung in eine Implikation um. Wenn n eine natürliche Zahl ist, dann ist n n plus 1 plus n plus 2 plus n plus 3 plus n plus 4 durch 5 teilbar. So, hier steht jetzt A folgt B. Ja? Die Aussage A ist, wenn n eine natürliche Zahl ist, dann folgt die Aussage B und die Aussage B ist n plus 1 plus n plus 2 plus n plus 3 plus n plus 4 ist durch 5 teilbar. Gut. Ich führe den Beweis mittels Widerspruch. Dazu braucht man eine Annahme. N ist eine natürliche Zahl und n plus 1 plus n plus 2 plus n plus 3 plus n plus 4 ist nicht durch 5 teilbar. So, wegen n plus 1 plus n plus 2 plus n plus 3 plus n plus 4 ist 5 mal n plus 2. Ja, 1, 2, 3, 4, 5 mal n. Und wenn ich die Zahlen zusammenfasse, also alle natürlichen Zahlen, 1 plus 2 macht 3 plus 3 macht 6 plus 4 macht 10. Also hätte ich hier dastehen 5n plus 10, dann kann ich die 5 ausklammern, dann habe ich 5 mal n plus 2 dastehen. Also wegen dem hier, was gleichbedeutend ist mit 5 mal n plus 2, ist 5 mal n plus 2 nicht durch 5 teilbar. Ja. Damit ist n plus 2 keine natürliche Zahl. Denn wenn n plus 2 eine natürliche Zahl wäre, so wäre ja 5 mal n plus 2 durch 5 teilbar. Aber das ist ja nach unserer Annahme ausgeschlossen. Ja gut, wenn n plus 2 keine natürliche Zahl ist, ist auch n keine natürliche Zahl. Und dies ist ein Widerspruch dazu, dass n nach Annahme eine natürliche Zahl ist. Okay, QED. Daraus folgt die Behauptung.